Sie kennen das Problem? Wir haben die Lösung. Willkommen im Hautzentrum Hartmannsdorf, Ihrem Experten für moderne Haut- und Lasertherapien. Hier bieten wir Ihnen fortschrittliche Behandlungen, darunter die Nightlace-Therapie, eine sanfte und effektive Methode zur Reduktion von Schnarchen und Schlafapnoe. In einem persönlichen Arztgespräch klären wir Ihre individuellen Bedürfnisse und beantworten alle Fragen zur Nightlace-Behandlung. Die Behandlung erfolgt ohne chirurgischen Eingriff oder Betäubung. Mit einem speziellen Laser werden sanfte Impulse auf das Gewebe im Rachenbereich abgegeben. Die Sitzung dauert etwa 20 Minuten und ist nahezu schmerzfrei. Um optimale Ergebnisse zu erzielen, sind in der Regel 3 Sitzungen im Abstand von einigen Wochen erforderlich. Direkt nach der Behandlung können Sie Ihrem Alltag wie gewohnt nachgehen. Erleben Sie eine sanfte und effektive Lösung gegen Schnarchen mit Nightlace im Hautzentrum Hartmannsdorf. Vereinbaren Sie jetzt Ihren Termin und holen Sie sich Ihren erholsamen Schlaf zurück, weil guter Schlaf keine Kompromisse kennt.